Hey Leute, heute habe ich für euch Shopkins Selves. Finde ich immer besonders süß. Juhu and Friends und Pinhead and Ferb. So, da fangen wir mal an mit einem Juhu and Friends. 26 plus 7 neue Freunde zum Sammeln und Tauschen. Das Ganze ist von Simba. Na hallo, wen haben wir denn da? Hier will sich jemand hochklammern. Du, ein großes Schwänzchen, Mensch, du. Ich setze dich mal kurz hier hin und dann müssen wir doch mal nachsehen, wie du heißt. Da, Jose. Ganz weiches Fell. Geschlecht männlich. Herkunft ist aus Malaysia und die Tierart ein Koboldmaki. Jose ist sehr klein, nachtaktiv und wohnt in den Bäumen. Kleiner Matz? So, Jose. Tun wir dich mal hier hinten hin und gucken mal, wen du uns noch so mitgebracht hast. Ui, cool. Der fetzte ein. So, mal gucken, wie du heißt, ha? Kleiner Spatz. Na, wo ist deine Tüte? Hier. Shivu. Ah, süß. Ein Eichhörnchen. Geschlecht weiblich, Herkunft London in England, Tierart Eichhörnchen. Die beliebte Shivu sorgt oft für Ärger. Was? Mensch, das sieht man dir aber nicht an, du siehst so süß aus. Das ist meistens so, die süß und harmlos aussehen, die haben es faustdick hinter den Ohren. Ups, da fällt sie gleich runter, ne? Kannst du gar nicht fassen, was ich hier sage. Und dann schauen wir mal, wen ihr noch mitgebracht habt. Ah, hallo, du hast aber große Augen. Mensch, du. Wollen wir da mal sehen, wie du heißt? Na, bleib mal stehen, wo du bist, du. Wir wollen dich doch anschauen. Und zwar haben wir Juhu, die Hauptperson und seine Freunde. Na, du willst wohl nicht, ja? Geschlecht männlich, Herkunft aus Ostafrika, Tierart Galago-Affe. Juhu ist abenteuerlustig und ein mutiger Anführer. Wow, und dann mit deinen großen Augen, du hypnotisierst du alle, was? So, könnt ihr euch mal hier hinten hin platzieren und wir gucken mal, was wir hier drin haben. So. Die Serie ist ja auch total cool. Dann gucken wir mal, was wir hier für Figuren. Ah, wow. Sehr cool. Pinhead and Ferb. Mal gucken, was wir hier noch drin haben. Wupp. Aha. Ein Puzzlestück. Und so, stellen wir den mal hier hin und schauen mal, was wir an den anderen noch drin haben. Diesmal die anderen. Das Grüne. Braucht man nicht immer alle, um das dann ineinander stecken zu können. Müssen wir mal gucken. Wo ist es hin? Das Wichtigste. Ah, cool. Oh. Wow. Gut eingepackt. Na, komm raus. So, Nummer 3.
Jetzt können wir das schon ineinander stecken. Haben wir schon 2 von den grünen. Nein, nochmal denselben. Nicht so schlimm. Da haben wir jetzt schon 2 Mal. Hallo, hallo. Hey, du bist mein Doppelgänger. Nein, du meiner. Kann nicht sein. So, eine Chance haben wir noch. Hoffentlich nicht nochmal denselben. Ah, super. Haben wir wenigstens 2 verschiedene. Oh, hallo. So, okay. Gut, da haben wir jetzt Shopkins. Ich liebe Shopkins und sammeln es total gerne. Mal sehen, wie wir heute drin haben. Da haben wir erstmal so einen schönen Einkaufskorb. Wie ich finde, in einer total tollen Farbe. Rosa ist auch eine tolle Farbe. Pink. So. Verpackung ab und da haben wir hier 2 Tütchen drin. Und wie sollte es anders sein? Es sind 2 Shopkins drin. So, da tun wir das hin. So, und wie sollte es anders sein? Es sind Shopkins drin. Upp. Ta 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 ta. Ah, hallo. Hier ist die Gebrauchsanweisung dabei. Spaghetti. Lecker Spaghetti. Und da haben wir sie. Basta Pasta. Basta Pasta. Süß. So, und dann noch Nummer 2. Oh, wow. Cool. Die ist ja richtig toll. Die habe ich noch nicht. Mikrowelle. So, das schauen wir mal. Haushaltswaren. Die Glitzerwelle. Hallo Glitzerwelle. Ich weiß nicht, ob man sieht, dass sie schimmert. Wunderbar. Total hübsch. So, super. Meine neuen Shopkins. Und jetzt noch zu meinem neuen Selves. Die sind auch so toll. Schon allein die Verpackung ist doch der Wahnsinn. Dieses kleine Döschen kann man für viele andere Sachen nehmen. Oh, wow. Hallo, wer bist du? Oh, toll, deine Haare. Meine absolute Lieblingsfarbe. Pink. Juhu. So, wollen wir da mal sehen, wie du heißt. Und zwar haben wir die Houlette. Richtig, die Houlette. Gucken wir mal hier vorne. Hier ist sie, die hübsche. Hallo Houlette. So, da danke ich euch fürs Zuschauen. Mein Selves verschwindet jetzt wieder in ihrer Dose. Und bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr schaut wieder rein. Tschüss.